You listen to AI Beats. You have a story about a mouse named Lori. Yeah, Lori was a mouse in a big brown house. She called herself the hoe after mommy, mommy said, "Fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross." I'm an albatross. I'm an albatross. I'm an albatross. I'm an albatross. Yeah, Lori said she was a mouse, smoked the cheese and liked the owl. Money, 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 ho, chinka, chinka, chinka. Lori was a witch, you sneaky little bitch. Fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. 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 You listen to AI Beats. Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, soyez prêts pour Aaron Chupa et Anita Cruz. C'est parti. I got it. I'm an albatross. I'm an albatross. Voilà, kind of right. Going in. Da bei mir. Zwei, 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 zwei. Steh, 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 steh. Ich mein. Alter, ist das krass gewesen gerade. Nein. Ich Hinter mir. Er ist draussen rum, geht draussen rum. Ist nochmal ein Hinter dort. dir, hinter dir, bei der Tür. Bei mir. Ja, er finisht mit Shotgun, Bro. Er ist mit der Kasse. Gerade da ein. Ich kann Shit Breaker Jingle bei der Kasse nicht. Komplett gestunt. Ah, Boys, sie haben, kommen, kommen. Der safe, Muri. Hol dich. Bro, überlebe ein bisschen. Oh, sie haben rechts einen dabei. Ja. Ah ja, sind schon. Okay. Er ist da bei mir. Wo bist du? Bei mir oben drin. Bei dir kommen, kommen. Da noch einer. Schon auch einen gehabt. Einer down. Im Loadout. Unserem Loadout. Ja. Beim rechten. Dann gefinisht. Ja, nice. Es hat aber noch mehr. Geh ein bisschen von rechts. Die müssen gerade hinter der Mauer sein. Ja, der King läuft dort, der ist in einem Auto. Ah, dort, Marvin hat einen Snipe. Ich Der ist schaue schon links, am ich sehe nicht. Gas is inbound. Einer han ich. Oh shit, Alter. Friendly UAV overhead. Gerade vor uns haben wir gesehen. Ja, zwei. Einer rechts, einer links. Einer dort oben. Steig aus. Der ist knocked. Dead. Sehr nice. Die Da sind ist vorne. weiter. Da vorne noch einer im Haus. Be advised. Signs of looting in the area. Linke Window. Ist down. Sehr nice, sehr nice. Danke. Dort, dort. Ich muss noch platen. Entering the AO. Target spotted. Knocked. Sehr Markiert. schön. Vom Berg oben. Ist knockt. Finished. Wo? Unten? Aus dem roten Gebäude. Da oben, Der ist oben, knocked oben. oben, der ist knocked oben. Ich gehe den King holen. Oben habe ich noch einen gekickt. Unten? Tap me, tap me. Da unten noch einer. Muri, Muri, tap me. Ja, finish doch nicht, Bro. Muss noch schnell platen. Ja. Ist gestunt. Du kannst das ab, bitte? Ich hab ihn. Nice. Oben. Achtung, links, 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 links. Armor Break. Da oben haben sie einen Rest. Da sind wir gewesen draussen. Komm, warte, ich hab Stunt. Er ist rausgekumpelt, behaupte ich. Ja, er ist rausgekumpelt. Wo? Achtung, ein Auto ist da. Da, bei mir, bei mir, bei mir, auf mir. Sehr nice, Da sehr nice. steht, das zweite Team kommt. Ich habe das King schnell geholt. Da vorne. Ja genau, das ist der Auto. Rechts, rechts, rechts bei der Baustelle. Rechts, die Baustelle ist knocked oben. Sehr schön. Hallo, 230 geben. Gerade vor uns. Wow, Bro! Da, Armor breakt. Der hat mich gekillt. Muss Bro. schnell healen. Ja, alles gut. Probier da zum Auto. Rechts von uns. Ist gut, ich muss schnell platen. Knocked. Sehr schön Glück, sehr schön Glück, sehr schön Glück. Schnell, schnell! Wo, Bro? Ich bin vom Dach, zwei noch. Es sind nur noch zwei Boys, die haben noch. Eine crossed die Straße, links über. Teammate is in the gulag. Bei mir, ist knockt. Earns them redeployment. Sehr schön, sehr schön. Und ab. Was? Ist down, ist down dort oben, hat wahrscheinlich Self-Res. Ich kaufe schnell unsere Kollegen da. Ich bin noch im Gulag. Mir da. Amori, der ist. Bro, Müsste oben sein. Teammate has Aber- been cleared for redeployment. Das ist kein Team Wipe gewesen. In dem Fall hat er vielleicht Self-Res gehabt, oder sein Team hat erst vom Gulag rausgekommen. UAV entering Ja. the AO. Dort ist, glaube ich, noch ein. Ah, das ist in der Luft gewesen. Bitte. Disregard that. Armor breakt in der Luft. Holt das Auto. Ja, Trophy. Zone kommt Er steht langsam. oben irgendwo. Ja, ich hol das Auto noch. Das Loadout. Be advised, UAV is bingo fuel. Kann jemand Links das oben am Auto Hügel. holen? Ich weiß. Von mir. Der müsste gerade da links sein, oder? Bro, ich sehe ihn nicht. Ja, auch nicht. Da hat es Waffen. Wir haben Loadout. Da, gerade vor mir. Vor mir haben noch. Dann haben wir noch eine Blackbox mit. Vom Dach oben. Gerade wo ich anschaue. Oh, Zwei das ist Leute, gut. zwei Leute. Ja, hat mich noch. Ja, Ivan, du kannst noch Self-Res holen, wenn du willst. Ja, alles gut, alles gut, alles gut. Okay, nimm's mit. Es sind zwei Leute auf dem Ping dort oben. Gut, komm rauf. Mit Sniper. Orange, orange Ping. Rot, rot, rot. Rot, rot, Ping. Nimm orange Ping weg, Entschuldigung. Ja, das macht er auch auf mich. Ah, Armor Break. Fuck, ich treffe ihn nicht. Ja, wir müssen gehen wegen der Zone. Sind wir noch rau, aber hat er einen Prezi oder so? Nein, Nope. rechts, rechts. Oh. There, going in. Contact. Komm, Bro. Einer down. Einer droppt von dort oben. Von gerade über dem Haus. Hostile. Du musst jetzt gehen ressen, hä? Das ist noch Gasmaske. Hast du auch gekittet? Does anyone want this? Ich hol schnell die Gasmaske. Aber auf dem Dach rechts ist noch. Aber auf dem Dach links, bei der Antenne. Der geht reden. Was ist schon Hitmarker gewesen? Sie werden gepusht. Bei dem Eckel ist auch noch einer beim blauen Ping. Einer Ja, pusht natürlich. von denen. Ja. Beim blauen Ping ist einer. Im Eckeli. Von wo pusht der, Alter? Von unten ist auch gepusht bei ihnen. Aha, so pusht. Also einer pusht sie. Ja, es ist schon. Beim blauen Einer ist Armor breakt. Sehr nice, sehr nice. Bro, wie kann er nur Armor Break sein? Das ist ein absoluter Kopfschuss. Das ist King, hast du dein Cash für UAV? Ja. Wo sind mehr? Sind mehr ist da hinten beim Hügel. Disregard last. Er ist einmal kittet. Finish den, finish den. Komm, Da da ist der King. King, es wäre schön, wenn du uns holen könntest. Ja, das, bin auf dem Weg. das Highlight. Boah, wenn wir die Chance da nicht. Da links. Okay, nein, ich hab keine Zeit. Zwei. Einer noch. Sehr schön. Einer hinten dran. Ne? Da hinten bei dem Baum ist auch noch einer. Der gut kittet. Ein Armor Break. Einer knocked. Sehr nice, sehr nice. Sind low, hast du gesehen? Back Selfrest, auf meinem Baum, auf meinem Baum. Der ist tot. Ja, kann man finishen, aber nice shot, nice shot. Die sind am Racer. Dort zwei Leute, drei Leute. Ja. Sniped auf mich. Einer mit dem Schild. Einer Shipwreck. Ja, wir haben Big, Alter. Wir haben Stunts, C4, alles. Wir kommen Ja, komm jetzt, sie kommen zu uns. Ja. Nein, mit einem Finisher gewesen. Ich doppelt. Der eine ist noch, einer lebt. Der letzte! Oder so. Alter, ich hab ihn nicht können aimen, weil ich ihn mit dem Baum Sind die auch tot, oder wie sieht's aus? Ja. Ja. Nicht rauf, Mann. Das ist es für ein Bullshit. Ja, rechts von mir, Alter. Leck Heier, Alter. Nein, ganz ruhig, Murit, du schaffst das. Einer hinter dem Baum Shipwreck. Zweite Shipwreck. Ja, der mit dem Schild ist das Problem, der Warzone. Ja. Less than 5 to go. Bring home the win. Sind's noch drei, gell? Ja, fuck off, Bro. Ja, Muri, musst du schon ein bisschen Rückung geben. Ich kann das nicht alleine Einer ist machen. knocked. Nein, pick, pick, pick. Einer rechts, close bei dir, Muri. Ja, mit dem Schild, siehst du ihn, Ivan? Ja. Ja, Bro, ich hab gedacht, nicht der mit dem Schild. Ja, ich hab auch gedacht, du meinst einen mehr rechts. Ja, ich hab gemeint, der mit dem Schild ist ja direkt vor mir gewesen. Der ist Achso, ja, ich bin beim Ivan am Schauen. Sorry. links von Einer dir, ist noch Ivan. weiter links, Genau. ja. Ja, er Das ist der pusht letzte, das ist der letzte. Nice. Eats for the controller player, boys! Alter, sehr schön. Ich hab gedacht, du bist tot, Bro. Ich hab gedacht, ich hab's grad voll verkackt, Alter. Sehr schön, Bro. A 40 Bomb. Haben wir eine 40 Bomb drauf? Yes.